Das ist nicht der italienische Ecke gewesen am Abend. Wir sind dann weitergegangen. Das war auch so eine Kooperation gewesen, vor manchem Jahr mit dem Pippo Pollina, wo in einer ähnlichen Art, ich habe einen Text geschrieben und mir ist jetzt persönlich gewesen, ich hatte Angst vor dem. Ich wollte den nicht Berndeutsch performen. Und Pippo hat den Text zum Anlass genommen und hat dann seine eigene Form. Ähnlich eben wie der Mimmo vorher bei Anna Luna hat der Pippo dann Bruscolo di Terra daraus gemacht. Und das ist ein Song, den wir nicht so viel gespielt haben. Und Daniela Sarda haben wir ein paar Mal als Gast mit auf Tour genommen, dann haben wir da im Duett gesungen. Und jetzt, da haben wir probiert, wirklich einfach den Text zu ihr zu geben. Ich komme nur im Refrain rein, ich bin Zubesinger, wie man dem in Österreich sagt. Sarò di pioggia, di sole nei tuoi cieli, sarò ancora un'isola nei tuoi pensieri. Ti porto dietro come un bruscolo di terra. Come una Ich habe das immer extrem gern gesungen mit ihr. Und sie hat auch so eine wahnsinnige Transparenz und Feinheit und eine wahnsinnig berührende Stimme. Und das. Ja, es sind auf der Bühne manchmal verrückte Momente. Es geht einem derart ans Herz. Es sind Emotionen auf der Bühne, wo man nicht mehr ausweicht. Aber man kann gar nicht. Das ist so, da ich schaue sie an und ich sterbe schier. Weil ich das Gefühl habe, die bringt den Song ganz genau an den Punkt, wo er hergehört.